Hallo und willkommen zur nächsten Folge Let's Play Together Minecraft. Wir sind da wieder bei unserer Monsterfalle unten und wir haben gemerkt, dass es ein kleines Problem gibt. Dass nämlich die Creeper sehr gerne würden explodieren. Und das nicht so schlau wäre. Stirb doch. Ah, jetzt. Oh, er hat einen Das ist eine Schaufel gedroppt. Okay. Ja, was machen wir die Folge? Ich Probieren weiß wir mal nicht, die welches Falle Level ein bist du? Das ist gerade ganz verreckt. Ich bin Level Welches 9. Level bist du? Level 9, okay. Ich auch. Ich muss nur noch 1 XP und nachher bin ich Level 10. Ich bin jetzt 10. Nein, ich bin bereit. Kommen aber in Monsterlis. Sieht man so. Ah, nein. Dann habe ich jetzt 3. Ah, ich hab's nicht gefällt. Wieso schlägst du nicht mit der Hand? Ja, ich habe einen Feder in der Hand, das ist etwas Gleiches. Ah ja. Okay, wir können aber nicht die ganze Folge jetzt einfach da Weißt du, es unten wäre sind, oder? geil, wenn wir das da, die Steine da aus Glas würden machen, so dass wir von unten könnten reinschauen. Voll. Machen wir das? Okay, holst du schnell Glas? Ich hol Sand. Ich mach sonst schon mal da unten ein bisschen. Weiter. Ja, ich tu mal aus. Nein, mach du es, das ist spannender für unsere Zuschauer. Wenn Eben. du's machst. Du holst Glas und ich mach da. Ja, nein, es ist spannend, wenn du ein bisschen rumlaufst, statt du die ganze Zeit da bist, auf Monster wartest und. Ja, von mir aus. Ups. So spannend ist es ja nicht. Ich meine, ich muss jetzt da rauf gehen. Genau, den Lift haben wir wollen richtig machen. Ah ja, dass man kann runterjumpen. Aber rauf kommst du gleich nicht schneller. Ausser wir würden so einen Pistenlift machen. Aber die funktionieren meistens nicht so gut. Ja, aber ich habe noch beim Exitus mal so ein Video gesehen, wo er irgendwie einem geklaut hat, so einen Lift mit Wägeli. Ah ja, das habe ich auch schon mal gesehen. Der ist jetzt gerade verrückt. Aber den kommst du nicht runter, den kommst du nur rauf. Da kommst du auch runter, oder? Nein, du musst runter, machst du am besten mit Wasser. Haben wir überhaupt noch Glas? 14 Diamanten. Ich glaube, Glas haben wir kein, aber Sand. Diamantblöcke gehen auch, da sieht man auch durch, oder? Ja. Wie viel brauchen wir überhaupt? Machst du einfach mal grad. Warte schnell. Es sind jetzt Sicher brauchen wir. 26. Das ist zu viel, aber Wir brauchen sicher. Ja, weiss, was 26 ich mache. Sicher zu viel. Ich nehme jetzt mein Huhn und gehe gucken, unsere Sugarcane Farm abernten. Eigentlich haben wir die gar nicht mal so schlau gebaut. Wir hätten Sugarcane? zwei können machen pro Reihe. Egal, wir haben sowieso schon zu viel. Ja, stimmt auch. Aber sie ist ja nicht so groß, also von dem her. Ah ja, was mir gerade noch eingefallen ist. Wir haben jetzt ja letzte Woche, also am Wochenende haben wir eine Folge Minecraft gemacht, dann zwei Videos von der ersten Folge von Trine 2 und am Montag oder Dienstag, glaube ich, ist noch das Trickshot-Video hochgeladen worden bei uns. Und es haben sich trotzdem immer noch Leute beklagt, dass wir zu wenig Videos machen. Also, ich weiß jetzt nicht, aber es sind eigentlich relativ viel gewesen. Ja, wir haben auch nicht Das. Lust, jeden Tag eins machen und auch keine Zeit dafür, Eben. falls ihr das wollt. Aber ich habe jetzt gerade ein. Was? Sogar einen Verzauberten? Was verzaubert? Ich habe ein Skelett gebracht und das hat einen verzauberten Bogen gegeben. Schon? Mit Power One. Ja, Das habe ich nicht gewusst, dass das auch geht. Aber das hat es gerade gemacht. Aha, ja, zwar. Aber ich hab gewusst, dass sie Sachen können droppen, aber sonst. Das verzaubern kann. Okay, was könnten wir noch machen? Ah ja, genau. Ich gehe noch schnell in die Hühnerfarm. Wo wir ziemlich viele Hühner drin haben. Obwohl es hat Oh, eigentlich so, obwohl es eigentlich jetzt soll eine Kuhfarm werden. Ja, aber es ist jetzt wirklich eine Hühnerfarm. Und es hat mega viele Eier. 16, 23, Eier. Habe ich jetzt gerade zusammengesammelt. Es kommen schon wieder Hühner raus. Ich glaube, etwa vier Hühner oder so haben wir jetzt wieder mehr. Ah, Das ein Schwein ist in Problem die haben wir Wand nicht gedacht. Welches Problem? Wir sind ziemlich nah am Bedrock. Oh, kommt man nicht unten rein? Das muss ich schauen, aber Wow, da laggt es schon, weil es so viele Tiere hat. Ey. Ah, also. Ah, nein. Ich muss das Glas mitnehmen. Ja, es kann nur auch gut sein, dass man nicht unten reinkommt. Ja, das wäre dann jetzt schlau, oder? Da haben wir jetzt eine gute Idee gehabt. Ja, sicher nicht überall kommt man unten rein, aber an gewissen Orten schon. Ich komme jetzt wieder runter. Können wir mal schauen. Okay, da. Wow! Was? Ja, okay. Warte mal. Da ist gerade ein Skelett und ein Creeper. Am Fighten? Nein, aber da innen einfach. Schaust du, dass der Creeper nicht explodiert? Schau, dass sie sich Er ist gegenseitig in umbringen. der Wand. Ah, ja, dann ist es wahrscheinlich wieder ein Bug. Okay, warte, nein. Jetzt muss ich aufpassen. Wo ist er jetzt? Ah, dort. Huh, Nein, wirklich sehr die sind schlecht. einfach da. Die sind einfach da plötzlich gestanden. Okay. Vielleicht müssten wir dort noch eine Fackel rein tun oder so. Das ist wieder mal eine von der schlauesten Ideen gewesen, die wir bis jetzt hatten. Schon? Okay, da kommt man sicher Oh. mal nicht runter. Wieso meinst du, eine schlaue Idee? Geht's nicht? Da könnte man es einmal machen. Ja, okay, also sonst müssten wir halt schnell. Gib mir das. Ja. Was ist das Huhn? Ich vorher probiert habe, es Skelett mit dem Ei umbringen, obwohl ich weiß, dass es nicht geht. Okay, warte. Ja, okay, dann lassen wir das halt da so. Ist ja egal. Und vielleicht ist es in der nächsten Folge verzaubert weg. Ja, ich weiß nicht. Es gibt immer so Zeug. Aber Geht das überhaupt? Kann man die im Game Mode auch abbauen? Ja, sicher, du kannst alles abbauen. Du könntest ein Loch machen und nachher unten runterfallen durch die Welt. Creeper. Ich würde jetzt da nicht einfach so rumstehen. Ah, nein! Hey, ich sag's dir, irgendwann explodiert noch so eine. Oh, warte. Jetzt sieht man's. Was hast du gerade gemacht? Es ist irgendetwas passiert, ich Ah weiß ja, auch das nicht. ist ja die neue Funktion von der Eisenschaufel. Dass Genau. man kann Bedrock abbauen. Und dass man mit Doppelklick kann fliegen. Ja? Aber ich glaube, es geht ja nur einmal. Ja, stimmt. Warte jetzt, ich muss schnell schauen. So. Ich muss möglichst schnell. So. Nicht, dass noch etwas runterfällt. Huh. Okay, das war knapp gewesen. Ja, nein, ich bin ich nicht der Reis durch. Stimmt. Aber trotzdem. So. Geht's dann noch eins weiter rüber? Schon, oder? Wo? Oh. Hast du deine Schaufel noch? Warte schnell, ich muss schnell schauen. Oh shit, da ist ja ein Creeper. Schon wieder Noch einer. einer. Achtung. Ey, irgendwie habe ich Angst da unten. Ja, die können ja nicht explodieren, der Boden da, oder? Nein, aber ich meine allgemein da unten. Jetzt könnte man sie runterfallen sehen. Wenn einer mal würde kommen. Ah ja, da, ich habe sie nochmal gefunden. Hä? Was machst du? Verschönerung. Okay. Jetzt würde ich da weggehen. Hm? Weg. Wenn wir jetzt nachher gerade zwei Tiefe bauen, nicht, oder? Ja, da hat es auch noch einen. Aber eigentlich ist das unnötig, dass wir da noch etwas gross machen. Könnte jetzt genauso gut einfach. Warte, komm noch mal mit deiner Schaufel. Ein paar müsstest du noch wegnehmen. Und jetzt ist gerade ein Creeper runtergefallen. Aber so eine Eisenschaufel ist schon praktisch, oder? Ja. Au! Oh, sorry. Darfst mich auch hauen. Eisenschaufel macht ja bekanntlich unendlich Leben. Da hast du noch einen vergessen. Und da auch. Oh, schau, ein Enderman ist wieder mal in unserer Ding gestorben. Wo? Die da am Boden? Die da in der Ecke. Die da am Boden ist, glaube ich, nicht das Gescheitste. Ja, machen wir einfach ein Loch in die Welt, oder? Ist doch kein Problem. Okay, da können wir nachher runterlaufen. Und da machen wir noch so. Ups. Das Cobblestone. Extrem schön. Ja, es Aber ist auch ein Monsterfall, oder? Kannst du eigentlich die, die du jetzt gerade abgebaut hast, da reinsetzen? Wo? Da? Ja, Ich denke mal schon, ich muss schauen, da könntest du ob auch noch grad. ich sie in meinem Inventar finde. Und da, sollen wir das da auch so offen lassen? Die Spinne hat gerade mega viel Leben gehabt. Ah, doch, so denkst du sogar. Ich meine, aber nachher habe ich dann alle verbellt. Ja, das lenkt wahrscheinlich gerade genau. Ja, machen wir da auch noch zu, oder? So. Ups, das habe ich nicht wollen. Ah. Ja. Was ist jetzt da? Da musst du auch noch Wand dran machen. Gut. So, mal so ein Monster kommen, ich mach das gesehen. Gell, ich auch. Warte, machen wir so quer. Ich höre nur die ganze Zeit. Wetten wir, wenn ich jetzt runter schaue, kommt gerade eins? Doch nicht. Was machst du genau? Monster! Es wird einfach keins runterkommen. Die Welt verändert sich so von selber. Oh shit. Das ist ja Magie. voll kriminell. Magic. Nein, easy. Ich rühre gleich mal meine Eisenschaufel weg. Ja, ich glaube auch. Die ist irgendwie zu böse. Hey, sollte ich jetzt einfach da unten stehen bleiben, bis endlich mal so eins runterfällt? Wieso kommen die nicht mehr? Jetzt habe ich es genau verpasst. Egal, egal, ist doch jetzt egal. Machen müssen wir ja nicht anschauen. Also, hätten wir das mal. Was machst du jetzt dort noch? Ja, die Folge war sowieso vorbei. Schon? Ja, also jetzt ist etwa 13 Minuten. 14. Wieso verrecken die jetzt plötzlich? Teilweise verrecken sie, teilweise nicht. Ah, Wenn wahrscheinlich, sie wenn sie oben oben dran gumpen. Da unten ist verdammt dunkel. Ich tu mal ein paar Fackeln hin. Kommt's endlich mal eins? Ja, Spinnen sind jetzt zweimal runtergefallen. Aber es kommen gerade voll kein Monster. Wenn wir sie von unten können schlagen, wäre irgendwie geil, aber das geht glaub ich nicht. Die Gitter kann man ja nicht schlagen, oder? Ja, eben. Kommt mal eins. Jetzt sehe ich nicht mehr so weit rauf, komisch. Wie meinst du nicht mehr so weit rauf? Ja, das ist, weil wir so weit unten sind, weißt du? Aha. Stimmt, ich komm kurz. Oder sind wir echt zu weit weg, dass sie nicht mehr spawnen, weißt du? Dass wir da müssen Nein. sein. Kann nicht sein. Ja, ich weiss ja nicht. Wo bist jetzt du hin? Ich komme gerade wieder. Lava. Wo? In deiner Hand. Das ist ein Pfeilbogen, ein verzauberter, den ich vom Skelett bekomme. Du hast aber einen Lavakübel gehabt. Muss ich jetzt irgendwie Angst haben oder so? Nein. Aber ich höre ein Monster. Warte schnell, ich gehe sonst mal rauf. Hä? Oh, ein Creeper ist runtergefallen. Hahaha. Nein, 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 ey. Das ist nicht lustig. Ich hab's genau gewusst, ey. Du bist so eine Ratte. Okay, warte. Ist es weg schon? Ich hab's jetzt weggemacht, ja. Wo bist du jetzt hin? Ufe. Das. Ufe? Mhm. Okay, warte, ich komme auch rauf. Und dann machen wir mal die Folge fertig. Ja, können wir. Was machst du jetzt schon wieder? Ich bräuchte einen Eisenspitz. Ah! Der Abstieg. Das können wir sonst schnell noch machen. Jetzt? Ja. Es geht nicht lang. Ausser, wenn. Okay, wir sind eigentlich schon drüber, aber. Ah! Ah, bist schneller sicher? Fuck, Ja, scheiße. ich bin schneller, ich gehe da durch alles durch. Achtung, jetzt ist dann fertig, jetzt ist fertig. Bam. Und jetzt müssen wir da Wasser machen. Was? Ja, ein Loch mit Wasser. Oder, es ist jetzt irgendwie gerade ein bisschen blöd, nicht? Wieso? Ja, weiß nicht. Weil da ist kein Wasser. Dann müssten wir Ich an der kann ja Seite so. noch Wände machen, damit wir nicht gerade Kannst du da die runterfallen. Stege, die musst du wegnehmen, die vorder. Ja, ich muss aber auch die anderen wegnehmen. Und jetzt weiter oben? Wir müssen auch Kann ich weiter da? rauf, weißt du? Das längt nicht. Da verreckst du sicher. Nein. Doch. Willst du es ausprobieren? Soll ich? Warte rasch. Wir könnten mal ein Versuchskaninchen in die Folge holen. Und dann muss es runterkommen. Und nachher unsere Stege testen. Meldet sich jemand freiwillig? Genau, das ist eine gute Idee. Gell, wenn wir das machen. Ja. Also, alle, die mal haben wollen spielen, wir hätten den Platz frei in der Folge. Der Stegentester dürft ihr euch dann nennen, diplomierte Stegentester. Ja, aber nur wenn ihr wirklich diplomierte Stegentester sind, sonst dürft ihr nicht mitmachen, gell? Soll ich echt die Gänge dazu tun? Irgendwie habe ich das Gefühl, ich weiß gar nicht, für was die noch sind. Egal, Also, okay. nächste Folge Nächste Folge, Stegentester melden. in den Kommentaren. Der Schnellste, der in die Kommentare schreibt, der will der Stegentester sein und wirklich auch nächstes Wochenende Zeit hat. Wow. Der darf mitmachen bei uns. Obwohl nächstes Wochenende, wo einfach in nächster Zeit Zeit hat, die nächste Woche, der darf mitmachen, der Erste, der schreibt. Der noch nicht dabei war. Einzige Bedingung ist, er muss Skype haben. Und ein gutes, also ein akzeptables Mikrofon. Ja. Okay, in dem Fall. Bis zur nächsten Folge. Und tschüss. Tschüss.